So, neue Rauchmelder. Aber Sie wissen, Mieterhöhung. Aber Sie haben doch die alten nur gegen die neuen ausgetauscht. Das kann doch so nicht richtig sein. Ach, wenn eine Mieterhöhung bloß so einfach wäre. Der BGH hatte zuerst dieses Jahr im Juli wieder entschieden. Es ist durchaus anerkannt, dass eine Verbesserung der Wohnung zu einer Mieterhöhung führen kann. Grundsätzlich kann daher der Einbau von Rauchmeldern auch zu einer Mieterhöhung führen. Das ergibt sich aus § 555b Nummer 6 BGB. Aber Achtung, werden Rauchmelder einfach durch gleichwertige Geräte ersetzt, dann führt dieser Ersatz nicht zu einer Aufwertung der Wohnsituation. Damit ist auch keine höhere Miete gerechtfertigt. Lieber Vermieter, auch wenn du nicht die Miete erhöhen kannst, bitte wechsle regelmäßig die Rauchmelder. Und für mehr solche Videos einfach folgen.